Heute Sexgedicht Natur, du bist der Tropfen, der mein Land befeuchtet. Natur, du bist der Tropfen, der mein Land befeuchtet. Dein langer Pinsel malt an meinen Horizont. Natur, du bist der Tropfen, der mein Land befeuchtet. Dein langer Pinsel malt an meinen Horizont. Nach deinen Fischen nur verlangt mein Teich. Und deinen Regen braucht mein dürres Feld. Tief scheint die Sonne deiner Lenden in mein Durchschnitt. Tief scheint die Sonne deiner Lenden in mein dunkles Tal. Dein großer Stab bohrt sich in meinen Grund. Und glucksend seufzt mein triefend nasser Boden. Oh Gott, das ist schrecklich. Die Sterne, die an meinem Firmament verglühen, zieht es zu deinem weißen Zwerg. Und wenn die Vögel, die du vögelst, nicht mehr sind, warte ich noch immer. Oh du Baum der Lust. Natur, du bist der Tropfen, der mein Land befeuchtet. Dein langer Pinsel malt an meinen Horizont. Nach deinen Fischen nur verlangt mein Teich. Und deinen Regen braucht mein dürres Feld. Tief scheint die Sonne deiner Lenden in mein dunkles Tal. Dein großer Stab bohrt sich in meinen Grund. Und glucksend seufzt mein triefend nasser Boden. Die Sterne, die an meinem Firmament verglühen, zieht es zu deinem weißen Zwerg. Und wenn die Vögel, die du vögelst, nicht mehr sind, warte ich noch immer. Oh du Baum meiner Lust.